über die Magie der Männergemeinschaft beim illegalen Lagerfeuer. Heuer waren wir das 3. Mal wieder draußen auf unserer Frühlingseröffnungsstätte, um dort Männergemeinschaft zu genießen. Und ich nehme euch ein bisschen mit auf diese Reise. Ich habe mir gedacht, ich mache am Anfang vielleicht ein paar Fotos und einen Tiervortrag, aber ich belasse es einfach einmal bei einem Podcast. Diese englische Begriffe, die mag ich nicht. Nichts gegen die englische Sprache, aber es ist einfach die Sprache unserer Besetzer. Wir sind nicht frei. Aber zurück zu dieser Gegebenheit, das was heuer schon im 3. Jahr stattfindet. Und ich bin immer wieder fasziniert, wie junge Burschen, unter Anführungszeichen 20 plus, dann sich doch überwinden und hier einfach einen bequemen Arsch von der Couch hochbringen und dann doch auch das auf sich nehmen. Es ist ein Geheimnis, das Lagerfeuer, das Illegale, weil man auf einem Campingplatz oder irgendwo auf einer Feuerschale, auf einer öffentlichen Stätte irgendwo ein kleines Feuerchen anzünden, das ist schwul. Ich bin nicht homo, auch nicht phob und natürlich verwende ich diese Begrifflichkeit sehr wohl. Ich finde das eigentlich für Männergemeinschaft nicht angebracht. Ja, zurück zu den, wichtig ist es natürlich auch, dass man einmal das Holz zubereitet. Das heißt, wir sind dann wirklich auch in den Wald gegangen, haben natürlich hier das Totholz und ich würde sagen eher Totbäume herausgeschnitten. Da waren schon manche Stämme, würde ich sagen, von Durchmesser, schätze ich, da waren schon mal 25 bis 30 Zentimeter fast dabei. Und es ist einfach so wichtig, wie man eigentlich das Testosteron steigert. Weil das fehlt ja heute die jungen Männer. Geh in den Wald, Holz hacken, verbring ein paar Stunden draußen in der Natur und das Testosteron kommt automatisch. Da muss man gar nicht nachhelfen. Es ist natürlich ein gutes Training. Ich kann sagen, so mal so vielleicht 1 bis 2 Kubikmeter Holz. Oh, wir waren CO2-Sünder, wir haben einiges an CO2 produziert, aber natürlich die Pflanzen brauchen das dringend sein Leben. Um das ökologische Gleichgewicht aufrechtzuerhalten, ist es ganz wichtig, auch CO2 zu produzieren, weil Pflanzen atmen ja das, Photosynthese. Und solche Baumstämme da auf unwegsamen Gelände mal zur Feuerstelle schleppen, da braucht man gar nicht ins Fitnessstudio gehen. Da spürt man schon mal seinen Körper, muss ich sagen. Und was mich auch gefreut, also gerade diese jungen Männer, die was da anwesend waren, wirklich auch teilweise gut trainiert, doch in einer gewissen Art und Weise Naturburschen, die was auch mit der Ausrüstung bereits schon wissen, wie man umgeht, wie man gewisse Ausrüstungsgegenstände richtig verwendet. Auch hier Erfahrung ist mehr, die beste Praxis und der beste Lehrmeister ist einfach die Praxis und Ausprobieren. Und warum betiteliere ich das als Magie? Ja, Magie ist heute im ach so technologischen Maschinenzeitalter so eine abstrakte Begrifflichkeit geworden, was für unsere Ahnen, für unsere Germanen, wir sind ein Nordmänner unter anderem, gerade die Bajuwaren sind, man sagt oft auch eine Mischung zwischen Slawen und Germanen, also in unserem Raum, ist es doch eine Herausforderung immer wieder, ja, sich zu überwinden und in die Natur zu gehen. Die Natur hat für den befremdeten Bürosesselhucker und Computer einstarrer und den, der was überall sitzt, im Büro und im Auto und mit dem Lift fährt und mit der Rolltreppen, schon sehr befremdende
fast schon bedrohliche Wirkung. Das heißt, die Natur hat eine ganz spezielle Schwingung. Man kann jetzt sagen Schumann-Frequenz oder Schumann-Resonanz. Und natürlich, wenn wir nicht eingeschwingt sind, dann wird uns die Natur nicht aufnehmen. Das heißt, man muss ja das aushalten in der Natur draußen. Die Grundgeräusche in der Natur, das Knistern des Lagerfeuers, und hier bringe ich einfach eine kleine Kritik an, finde ich einfach, ist es fast eine Schande, es mit englischer Besatzungsmusik zu übertönen. Das heißt, dass man wirklich eintauchen kann in die Magie der Natur, sollte man sich eröffnen für die Geräusche der Natur und oft auch die Stille aushalten. Aber natürlich sind wir schon sehr, sehr entfremdet von denen, und es sind tief sitzende alte Gewohnheitsmuster, unnatürliche, dass wir die Technologie in die Natur mit hinausnehmen und dann eigentlich die Magie, die was uns die Natur schenken will, die Schöpfung und Schöpfer sind ja eins, sind nicht getrennt voneinander, einfach wieder in uns aufnehmen und genießen zu können. Und damit ist es ganz wichtig, auch in Zukunft die Geräusche der Natur, die Düfte der Natur auszuhalten. Dazu gehört es einfach auch eigentlich halb nackert oder nackert eigentlich sogar in der Natur herumzulaufen. Wichtig auch, Bodenfühlung zu haben. Haben wir jetzt nicht gemacht, aber zum Beispiel mal barfuß zu gehen, bewusst barfuß zu gehen. Also wirklich auch geerdet zu werden. Also nicht nur der männliche Bart, was erst nach einem gewissen Alter kommt, sollte man nicht nachhelfen künstlich, das ist nicht gut. Auch uns erdet uns einfach auch die Berührung, und unsere Haut, unsere Sinnesorgane sich mit dem sogenannten Dreck verbinden. Dort ist es eine wunderbare Landschaft, das ist ein Mischwald. Es ist wirklich so ein altes Gemäuer aus dem Jahr 1850, sind glaube ich, diese Pulvertürme gebaut worden, der was schon teilweise eingestürzt worden ist. Also eine richtige, schöne, würde ich sagen, Ortschaft, wo wir wirklich dann auf viel Holz herangekarrt haben, was natürlich auch mit gewissen Anstrengungen und Mühen verbunden ist. Man trainiert einmal Muskelpartien in der Holz, also in der Waldarbeit, die was man sonst ein Leben lang nie trainiert. Man spürt einmal, ja, wie sehr wir schon starr sind. Und gerade denke ich mir, wenn man für solche Unterfauungen, so moderate Männergemeinschaften, zu denen komme ich auch, was in Männergemeinschaft bedeutet, einlädt, wie bequem diese Weicheier heute geworden sind. Ich habe ja auch eine Einladung ausgesprochen mit einer dementsprechenden Einladung, mit einem dementsprechenden Text, der was bewusst so gestaltet worden ist, dass natürlich schon viele abgeschreckt worden sind. Weil in meiner Einladungsausschreibung ist gestanden, du bist heterosexuell, kein Saftsack, der sich nur hinter dem Bierkrug verschanzt, sondern ein Mann weißer Hautfarbe, weder Vogue noch Schwuchtelvegan, auch keine Schwuchtel, Waffenliebhaber und nicht linksgrün versifft, dann bewege deinen bequemen Arsch von deiner versifften Couch und genieße unsere illegale Gemeinschaft. Auch bei der Wortwahl muss man aufpassen, aber ich lasse mich ehrlich im Endeffekt nicht zensurieren. Was soll das? Toleranz heißt einfach, den, was das nicht passt, der kann er gern wegdrucken, und er hat die Freiheit, sich irgendetwas Woges, Schwuchtelveganes hineinzuziehen. Die Freiheit sollte eine demokratische Gesellschaft nicht nur aushalten, sondern auch auszeichnen. Dass man unterschiedliche Meinungen sein kann. Und wie gesagt, ich bin persönlich, was die sexuelle Ausrichtung betrifft, soll jeder machen, was er will, aber ich mag einfach dieses aufgezwungene Woke-Evangelium nicht. Das lehne ich einfach persönlich ab. Aber zurück zu dieser Männergemeinschaft. Natürlich ist Grillen ganz wichtig. Und das Feuer gehört genährt. Das heißt, das Feuer, würde ich sagen, war dann schon einmal vielleicht 3,5, 4 Meter hoch. Also so wie man eigentlich die Tag-Nacht-Gleiche, die was jetzt am 21. März erst stattfindet,
auch begrüßt, also den Frühling begrüßt man mit einem Feuer, also gerade im Jahreskreis haben wir Germanen die diese Zyklus immer mit Feuerritualen begrüßt. Also das war eigentlich das ist eine ganz mystische äh, Begegnung und Feuer hat einfach ja, einen geheimnisvollen Charakter. Wann es ein illegales Feuer ist, das was wirklich auch in der Natur stattfindet und nicht irgendwo auf künstliche Plätze, dann hat es einen ganz besonderen Reiz, eine Mystik, die was man erst lernen muss auszuhalten. Man kann es nicht beschreiben, man muss es erleben. Und bei dieser Gemeinschaft ergeben sich natürlich auch Gespräche. Es geht nicht darum, dass man hier zwangsevangelisiert oder zwangsbeglückt. Und wir haben natürlich auch über das Thema unter anderem auch über Wilhelm Tell, den wahren Befreiungskampf, gesprochen, wo ich jetzt mein letztes Buch herausgegeben habe, das was jetzt schon fertig ist. Der freie Mann und die Verschwörung zur Rückkehr. Also es ergeben sich dann ganz von selber, ungezwungen, bei den einen oder anderen Bierchen, was einfach auch dazugehört, dann ganz ungezwungen Gespräche und nicht so oft, haben oft bei solchen moderaten, gemütlichen Beisammensein oder zum Beispiel beim gemütlichen Kaffeekränzchen, wo man sagt zu einer Frau, man trifft sie nur auf einen Kaffee und was kann oft daraus entstehen. Also auch, das ist ein wichtiges Geheimnis. Und die Dunkelmächte wissen um diese Magie der Männergemeinschaft bei solchen Veranstaltungen und auch unsichtbare Kräfte, die Christen würden sagen Teufel und Dämonen, für den germanischen Pantheismus ist alles in Wechselwirkung und hat eine Aufgabe und eine Daseinsberechtigung und eine Notwendigkeit. Ist es natürlich schon eine wesentliche Herausforderung und eine Versuchung, hier standzuhalten und doch dem dann beizuwohnen. Es werden 100.000-malige Ausreden kommen aus der unsichtbaren Welt und aus der sichtbaren, um an solchen illegalen Gemeinschaften nicht teilzuhaben. Und ich habe ja auch unter anderem, wie ich diese Ausschreibung gemacht habe, war es auch recht witzig, wenn man überlegt, schon im Vorfeld, welche Männer könnten in Frage kommen. Überhaupt, da macht man Ausschreibung, ich weiß nicht, habe ich 15 Einladungen verschickt. Die meisten, obwohl man es gut kennt, ignorieren durch Schweigen, ist auch eine Antwort. Indem sie vielleicht sagen, na, das interessiert mich nicht oder ich habe keine Zeit, also Alibi hat man keine Zeit natürlich. Oder man ist ehrlich und man sagt, einer hat zum Beispiel gesagt, na, ich traue mich nicht kommen, weil ich könnte Probleme kriegen mit meinen Waffen. Finde den Fehler. Gut, um das geht es vielleicht nicht im Grunde genommen, sondern einfach wirklich einmal was gemeinsam was zu unternehmen, weil gerade in dieser Wokengesellschaft, wo Fräulein und Männlein, Beruf, überall in der Schule, in der Ausbildung, überall gemischt ist, ist es ganz, ganz besonders wichtig, dass Männer wieder unter sich sind. Das hat eine ganz eigene Dynamik und das wird, liebe Leute da draußen, so stark angefochten. Und selbst vor den Partnerinnen und Eheweibern. Das ist eine ganz wichtige Batterie, wie der Mann wieder zu seinem Mannsein findet und einfach auch Energie dankt. Das ist ein wesentlicher Bestandteil, auch einer gesunden, auch geistigen Entwicklung. An den mangelt so. Ja, wir haben natürlich dann da draußen geschlafen, das ist ganz klar, das was natürlich für die Beteiligten überhaupt kein Problem mehr darstellt, also wie man jetzt da jetzt ein Schlaflager errichtet oder wie auch immer.
Wahrlich wieder eine ganz besondere Zeit. Ich schätze das sehr. Ich genieße das sehr und ich merke oft auch, dass für mich solche Dinge einen nachhaltigen, längeren Effekt haben. Und auch solche Dinge werden uns natürlich streitig gemacht und darum kehren sie auch gehegt und gepflegt. Ja, somit ein paar Worte über die Magie der Männergemeinschaft beim illegalen Lagerfeuer.